So, grüßt eck mitenanner zur 23. Folge von Minecraft All the Mods 10 to the Sky mit dem Olli. Aber direkt. Steht eh drüber, ich hab net F1 gedruckt. In der letzten Folge hab ich Endstone-Auto gecraftet und sonst hab ich eigentlich nur Klarscheiß gemacht. Könnt's gern reinschauen. Auch beim Olli vorbeischauen, der hat Vorbereitungen jetzt gemacht für den Ender Dragon, den klatschen wir jetzt dann gleich. Und mit Draconium hat er weitergemacht. Ja, Entschuldigung, jetzt hab ich gegen das Mikrofon gehaut. Wir haben ja quasi letzte Folge den Wyvern Chestplate gemacht und dann haben wir ein paar Module gleich draufgehaut. Die ist jetzt unten, die wird grad unten aufgenommen, die war grad nicht dabei. Genau. Aber wir klatschen jetzt erstmal den Ender Dragon und nebenbei machen wir quasi die ganzen Wyvern Werkzeuge, ja, sagen wir sowieso. Jo. Gehen wir ins End. Ja, sofort. Hast du schon ein Schwert oder machst du das? Apropos, ich hab jetzt in der Zwischenzeit, weil ich, wie gesagt, letzte Folge die Endstone-Automatisierung gemacht hab, da das mit der Lava aber viel zu langsam gewesen ist und der Olli gesagt hat, er braucht viel Draconium, hab ich jetzt da unsere alte Lavaproduktion wieder ein bisschen aufgebaut. Ja. Und da machen wir jetzt gleich mal das erste Wyvern-Schwert. Auch für das braucht man dann auch wieder Module, dass das überhaupt funktioniert. Okay. Das ist nimmer so wie damals. Ich muss jetzt alles mit Modulen ausstatten. Also, wenn wir's nicht haben, war's eigentlich auch wurscht, oder wie? Du hast eh noch ein gutes Schwert, oder nicht? Ich hab noch nie ein gutes Schwert gehabt. Ich hab die Bonesplitter-Axt. Ich hätt ein Netherite-Schwert mit 13 Attack Damage. Aber tu mir das her. Bist du um? Ja. Oder? Ja, okay, die Netherite-Axt, die macht auch so viel. Ich glaub, dass die sogar besser ist. Ja, ich würd dann gern wieder zurück, die zwei Sachen. Also der Netherite-Schwert macht auch 8 Attack Damage. Na, da steht 12. 75. Wo? Ja, du hast wahrscheinlich mehr, weil du irgendwas hast, um hast. Dass du irgendeinen Boost kriegst oder so. Hast du irgendwelche Netherite-Teile im Inventar? Ja. Weil ich kann einmal alles geben, was ich hab. Weil ich krieg jetzt mal schon, wenn ich die Sachen ausziehe, gell? Schau mal auf die ganzen Rüstungen drauf, was die alles haben. Da steht gar nichts bei mir. Control und T. Was für Control und T? Da steht bei mir nichts da. Da steht jetzt grad, das ist grad Basic Netherite Helmzeug. This item has an unknown power. Press Steuerung und T and activate World Tier. Also du hast die ganzen World Tiers nicht, du kannst die Sachen gar nicht alle benutzen. Ja. Das ist. Du musst die World Tiers auch machen. Das ist, ja, natürlich blöd. Naja. Ja, klatschen wir nochmal. Ja, das ist jetzt, haben wir gleich noch. Noch ist noch ein Ding und dann haben wir alle Werkzeuge. Was, ich mach noch Allthemodium. Das craften wir schnell ein Sicherheitsteil da. Schema Allthemodium Ingot. So, letzte Werkzeug. Netherite. Smithing Template. Diamond Sword. Das Smithing Table ist ja noch da, ja. So, dann haben wir alle Werkzeuge. So, und alle Werkzeuge brauchen. Hey! Dann machen wir mit Allthemodium. Wir brauchen sechs Energy-Module. Warte mal. Bist du durchgesprungen? Ja. Ja. Nemm ich da noch mal ein wenig Zeug für die. Modul. Was war denn das nächste eigentlich bei Allthemodium, da wo wir mal weitermachen wollten? Das ist ein Energy-Modul. War Vibranium Smithing Template. Weil wir brauchen so viel Redstone, das ist zum Wahnsinn. Oh, viel mehr. Wir haben kein Redstone mehr. Wie können wir kein Redstone mehr haben? Weil ich die ganze Zeit alles aufbrauch. Ja, das läuft ja eh permanent durch. Die ganze Zeit kriegen wir Redstone eigentlich. So. Es läuft zwar grad auf Gold-Upgrades, weil das eigentlich langt. Dann kann ich mir schon mit die Upgrades einhauen. Dass das ein bisschen schneller läuft, die eine Produktionsketten. So. Ammo. Sulfur. Da muss der Infinity Book drauf. Ja, jetzt kriegen wir ein bisschen mehr Redstone hoffentlich. Acceleration Cord in mein Ding rein, warte mal. So. Ja. Das produziert jetzt so schnell, dass der Importbus nicht mehr mitkommt, ihn rein transportieren. Geh mal her, wo bist du? Was denn? Okay, das macht nur noch 48 Attack Damage und das geht nicht, weil... Was ist ein Pfeil auf Englisch? Arrow. Arrow. Haben wir schon wieder 96 Redstone drin. Wofür macht denn jetzt das Schwert eigentlich? Was? Ich muss die Rüstung ausziehen. Ich. Jetzt krieg ich Blindness. Warte mal, die da? Drei. Drei. Okay. Wie viel macht das? 18. Das ist ja gar nichts. Mein Sichel macht 25. Ja. Aber ist ja gerade das Allthemodium drum. Können wir jetzt den Enderdrachen nochmal klatschen, ja, oder? Ist doch gut, bin ja schon dabei. Ei. Ich frage nur, weil bis jetzt passiert nix wirklich und ja, sonst fangen wir jetzt an. Bin dabei. Ich brauch noch kurz mein Wyvern wieder. Um die Crystals kaputt zu machen. So, wo bist du? Warum? Geht das jetzt? Ja. Uncraftable Potion. Ui, müssen wir uns aufnehmen. Bist du bereit? Ja, mein Inventar ist zwar voll, aber egal. Wird schon gut gehen. Ey, warte, nein, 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 nein. Ich brauch noch mein Bogen. Brauchst nicht, hab ich dabei. Bin am End. Wart noch. Wart halt noch. Da ist noch nix gespawnt. Jetzt erst. Ey, sogar die Kasten werden repariert. Ja. Triff nicht ein, den Kasten. Also. Alter, was tue ich denn? Wieso? Boah. Ich seh nicht, End gar nix, das ist irre. Das ist ja kein Computer, oder? Was? Computer? Ja. Passt hin. Holy moly. So. Bin jetzt in das Ding eingeflogen, oder wie? Alter, der boxt mich brutal weg. Oh, ja. Alter. So, die Allthemodium-Rüstung, die hält nix aus, haben wir schon mal festgestellt. Ja. Jetzt kommt er. Oh, und bin schon wieder fast hin. Hilft noch net. Haust du mit der Sichel zu? Ja. Hast du keinen Schade gemacht, Mann? Alle? Backt er jetzt an? Aber wo landet er mir? Ah, schade. Ey, hast du die Kugel getroffen? Ich glaub schon. Müsst die mal einsammeln. Dragon Breath. Mhm. Ne, 23 Pfeile. Du machst den schon. Ich hol mir schnell Flaschel. Kannst jetzt net aussehen. Ah doch, weil wir mir das Ding haben, gell? Ein Waystone. Bottle. Jetzt kommt Land dazu. Lass mich noch mal irgendwo hin. Da will ich nicht. So. So, jetzt hat. Gib einmal welche, mich da einsammeln. Scheiß Enderman, der killt mich gleich. Lass mich mal in Ruhe. Jetzt komm. That's it. Passt. Jetzt kommen wir nicht mehr. Wo ist denn weg? Wo ist er? Oh, Alter, der boxt mich weg. Jetzt hat er sich noch wieder dran. Dann haut er wieder weg. Weil ich mach dem nur 2 Herzen Schade, ne? Hat mich schon wieder weggehauen. Bist das jetzt du oder war das er? Die hab ich nicht drauf. Oh Mann, jetzt bin ich fast tot. Ich hab keine Pfeile mehr. Also, mal wieder 6. Das mir hat mich den letzten was Deppel geholt. Ja, den letzten geholt? Du hast den letzten geholt, ja. Anyways. Ach, shit, falschen Block abaut. Jetzt glaab ich, hab ich es. Is das Drachenei hingefallen? Das Drachenei haben wir. Ich hab jetzt eins eingesammelt und dann war noch eins. Das weiß ich nicht, wo das jetzt hingefallen is. Gut, ich geh wieder zurück. So, das eine, das eine, das eine, das eine, das eine. Endstone kann man. Außer wir bauen wir einmal richtig viel Endstone an. Ja, das is, kannst gern machen. Jetzt brauch ich erst einmal das Vervielfachungszeug da. Wo wir erst einmal anschauen. Hast du, wir haben kein Dragon Heart nicht gekriegt. Nein. Ah, scheiße. Müssen wir's nochmal irgendwann machen. But look at the thermal evaporation plant quest. Oh, das is für die. Es is ein Thermal Evaluation Plant, oder wie man es ausschmatzt. Draconic Evolution. So, da haben wir jetzt alles. Jetzt gehen wir quasi. Ah, jetzt pass auf. Make a 4 mal 4 of thermal blocks of the base. Und darf jetzt das Ding aufbauen, oder? Is wurscht. Was? Oder? Das zum Brünn machen. Ja, hau da hinten, hau den Obsidian-Kasten weg und baust da hin. Das is sauber zu weit weg. Warum is das sauber zu weit weg? Ah, weil das direkt an mein Ding dran muss. An dei was? An meine Vervielfachung dann, die kommt ja dann da her. Ja, aber da nicht, weil der Core, der wieder in die Richtung wieder ja noch erweitert. Ja, dann baust in die Richtung, die scheiß Mobfarm is scheißegal. Bauen wir irgendwann einmal einfach nei. Fertig. Da der so. Eins, zwei, drei, vier. Wyvern. Aber ich will kein Redstone mehr. This pod can be any size as long as the thermal, was, evaporation plant is between 3 blocks and 18 blocks tall. Capacitor, genau. Vier. Was muss ich jetzt da machen? One Core und vier Draconium. Core. Ich brauch da normal jetzt eh grad irgendwo meinen Controller. Und Draconium. Und einen Eingang und einen Ausgang. Ach, ja. Das ist jetzt super. Was nochmal? So, das hauen wir auf jeden Fall wieder durch. Funktioniert das dann nicht, oder? Ah, ich und mein Englisch. Jo. Ich weiß eh grad Beutel anschauen. Aber es gleich funktioniert. Ja. Aber ich hab keine Solarenergie nicht da herunten. So, das is blöd, Alter. Controller. Dann. Braucht der Solardinger da so läuft? Jetzt schon gemeint. Ja, was is denn der Core? Der Core hat auch, der Kapazität. Der hat auch wieder Module. Ich blick durch das Modulsystem nicht durch. So. Wie kriegen wir jetzt Draconium? Stimmt, für des brauchen mer Dragon Heart. Des heißt, mir brauchen wieder Drop Chance von dem Dragon Heart. Production. Des heißt, des bringt gar nix, solang mir kä Dragon Heart net haben. Glangt des, wenn i do, muss i do wirklich die Solargeneratoren uffebauen oder glangt des, wenn i do grad irgendwas uffebau? An Strom? Keine Ahnung. Probieren mer jetzt mal aus. Ich hab zwar keine Ahnung, aber mal schauen. Was passiert, wenn ich jetzt einfach so Energy Kirby dra hau? Ah, es connected net. Des connected aa net. Des connected aa net. Ach komm. Ah, muss jetzt wirklich ausbauen. Und dann läuft's nur unterm Tag. Hätt vielleicht Essen mitnehmen sollen. Für was han i die Rüstungen? Haben wir zum Essen? Ja, Potatoes. Geh weg. Oh, Meat. Nö. Jetzt pass Obacht, wenn jetzt ich sag, da kommt der Input her, da kommt der Output her. Gut, und da kommt der Controller her. Dann Runde Nummer 2. Ender Dragon. Na. Geht das so? Na. So, so. Ach, egal. Wir bauen auf der niedrigsten Stufen. Vielleicht klatscht mer jetzt kä Enderdrache weg. Enderman. Ey, warum die Endermänner so viel Schadn machen? So. Muss ich net timesetten, ey. Ich muss jetzt ausprobieren, ob das geht. Ah, Brin wird produziert. Okay. Alter, nix macht mer schon, außer der. So. Dann muss ich das in en Electrolytic Separator rein, da, gell? Electrolytic Separator. Oida, stirb. So. Braucht wieder Strom. Du eine, du eine, du eine, du eine, du eine. Gut. Ui, der geht drauf. Ui, ich krieg schon wieder Strom. Was ist los? Der genau falsch rum. Das war ja so klar. Was bist denn jetzt du gekillt worden, Alter? Alter. Was ist denn das? Ah, ne, für Night. Ja, das ist so ein legendärer Typ, Mann. Jetzt wollt ich schon sagen, hast du dich selber gekillt? Nein, das ist so ein legendärer Typ. Den mir schon wieder gekillt haben. Okay, ist das bei der Pressurized Tube, hä? Hoff, der ist jetzt immer noch da. Für Runde 3. Langsam wird's peinlich. Ja, ich sag nix. Ja. Sodium. Nein, ich hab en Enderman. Schade. Ah, das ist Blumen. Okay, das machen wir da drauf dann. Okay. Dann halt, halt. Okay, jetzt stirb. Net davor rennen. Okay, das Ja, wird ich hab ihn endlich. Jetzt brauch ich einen Chemical Injection Chamber. Muss jetzt so wissen. Chemical Injection Chamber. Brauch ich Elite Control Circuits. Jetzt craften wir einfach nochmal alles von vorn. So, Enrichment Chamber. Ja, jetzt voll die brutalen Crossbow, ich hab noch von dem Crossbow gekriegt. Ah, gut, dass du schon mal Elite gemacht hast. So eine Chemical Injection Chamber. Okay. What else do we need for hydrogen chloride? Das war eigentlich net der Plan, sondern ich wollt mal ein Schiff. Da wieder ist der nächste legendäre Typ gespawnt, oder wie? Ja. Ah, den muss ich noch umbauen. Jetzt sind der Enthusiast. Physik. Advanced. Alter, warum machen die Endermänner so viel Schadn? Warum haben die so viel Leben? gerechnet, dass das e Shulker-Box is mit 160 Leben, Alter. Nein, jetzt hat er mit. Chemical Infuser, da muss ich Chlorine und Hydrogen eini dun. Aber auch den Chemical Infuser noch, der fehlt mir noch. Ey, du kannst jetzt net abhauen. Hydrogen. Infuser. Jetzt das. So. Das is ja blöd, weil jetzt die scheiß Pipe da mal geht. Was hast du dann? Macht er die fertig, der Typ, hä? Ich hab von der Shulker-Box einer gekillt, ey. Mann, jetzt schweb ich schon wieder nach oben. Problem is jetzt, wenn ich stirb, dann fallt alles ins End, ey. Nein, Alter, teleportier dich halt net weit weg. So, dann hab ich Hydrogenchlorid. Muss ich alles mal nochmal schön bauen, ich schau jetzt, dass das alles funktioniert. Beziehungsweise, bauen wir's andersrum hin. Dann kann ich wieder mit der Flasche aus Tube rausgehen. Und das so draufsetzen. Alle jetzt da. Beispielsweise Goldchunk reinlegt. Gold-Ore. Müsste jetzt diesmal vier werden. Wenn ich Energie hab. Falsche Tube erwischt. Das is halt wieder e Folge, ja. Ja, bei mir auch. Ja, all vier. Den Goldshard, muss ich sie dann noch da in die Purifying Factory reinhauen? Den Goldklumpen. Ja, was is denn los? Warum teleportiert sie die ganze Zeit irgendwo hin? Keine Ahnung. Nein. Ah, da schwebt man wieder. Ich wollt doch einfach nur eigentlich was anderes. Was denn? Ich wollt eigentlich nur ein Ding holen. Nicht der Ingwer. Ja, das. Die Folge war dann auch schon wieder zu Ende, gell? Jetzt schweb ich schon wieder. Muss ich dir jetzt helfen? Da is der nimmer zum Helfen. Alter, geh halt von da unten jetzt weg. Alle am Eskalieren. Die am Eskalieren, am Verzweifeln. Ja, da müssen wir bis zur nächsten Folge etwas einfallen lassen, das bauen in der Zwischenzeit um. Wie ich das mal Vierfachen dann in einer Reihe am besten baue. Ich glaub, dass ich das alles nach hinten auslaufen lass. Was hab ich jetzt gekriegt? Den Helm. Super. 32 Chemical Tank. Oh, da is e Biene. Wo is dei Nest? Ja. Draconic Bee. Na. Weil die Biene killen. Wurscht. Ach, ich wollt die Elytra. Aber mir ham aber schon sehr weit drüber über die Zeit, gell? Ja. So schnell kommen mir aus dem End net raus. Außer ich stirb. Dann gibt's heit einmal eine etwas andere Abmod. Dann bin ich heit einmal alleine. Ich weiß auch grad gar net, wo ich bin. Ich bin grad einfach ins Nichts, kann das sein? Kann gut sein, ja. Dann tät ich aber sagen für heit. Okay, dass ihr zugeschaut habt. Schaut gern beim nächsten Mal wieder rein. Schaut beim Oli vorbei, dann seht ihr, wie er jetzt die ganze Zeit von der Shulker geärgert worden is. Ja, und von dem anderen Zipfel. Ja, genau. Schaut auf jeden Fall bei ihm vorbei, ist in der Videobeschreibung unten verlinkt. Fliegt die ganze Zeit in die verkehrte Richtung. Lasst ihm ein Like da. Schreibt ja gerne in die Kommentare rein, was wir verbessern können, was wir noch machen sollen in dem Projekt, was ihr gern sehen dätet. Über jegliches Feedback däten wir uns wie immer freuen. Und wenn ich stirb, verliere ich mein Zeug net, gell? Weiß net, bin mir net sicher. Normal net. Normal bleibt der Inventar drin. Ah, ich spawn wieder um und fall wieder runter. Cool, dass ich im Nichts bin. Ja, stimmt. Ja. Ich fall jetzt einfach die ganze Zeit ins Nichts. Okay. Ja, danke fürs Zuschauen. Schaut, Kommentare unter dem Video, alles verlinkt und bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre. Servus.